the sun rising, but you're still drawing lines. War never changes. Und somit grüezi zurück zu Fallout New Vegas. Eins vorweg, diese Aufnahme ist sehr aktuell. Ich nehme sie am heutigen Tage gegen, kurzen Augenblick, 17 Uhr auf. Also brauchen wir nicht. Genau, muss ich wieder einikommen. Ich hab jetzt da 14 Tage wieder mal nicht gespielt und dauert wieder, bis ich drinnen bin. Bin ja schon alter Dattlinger und dauert halt ein bissel Zeit. Wir werden jetzt diesen netten Herrn einmal befreien. Sind Sie zufällig gekommen, um mich zu erretten? Ich würde mir dafür die Daumen drücken, aber meine Hände sind ganz taub. Sie müssen Deputy Beagle sein. Oh ja, sehr vergnügt, Ihre Bekanntschaft zu machen. Ich bin hier in einer misslungenen Lage. Wäre Ihnen höchst verbindlich, wenn Sie mich freimachen könnten. Haben Sie Informationen über Khane, die mit einem Kerl in einem karierten Anzug unterwegs sind? In der Tat, werter Herr, und ich würde nur zu gerne meine Informationen mit Ihnen teilen, sobald man mich enthaftet. Brache 40. Sie können es mir verraten oder Sie können hier drin verrotten. Nun, Sie sehen aus wie die vertrauenswerte Sorte. Ist gut, ich werde sagen, was ich weiß. Sie sagten, Sie gingen nach Novac. Wenn Sie hinterher wollen, empfehle ich stark, dass Sie die Straße durch Nipton befolgen. Die Wüste ist voll mit Gefährlichkeiten und ich kann Ihnen keinen Schutz anbieten, weil ich ja hier bleiben und auf Primm aufpassen muss. Es wäre hocherfreulich, wenn Sie mich freimachten. Wie kam es, dass Sie als Geisel genommen wurden? Also, ich kann nur sagen, das war mein Karrieretief als Gesetzeshüter. Die Pulverbande schlich bei Nacht in die Stadt und brachte meine Schwester und ihren Mann, den Sheriff, um, im Bett, während ich schlief, im Büro. Ich überwachte sie scharf und wartete sprungbereit auf den rechten Moment, um sie alle zu arrestieren. Dabei machte ich mir gewissenhafte Notizen. Zu meinem Besturz wurde ich entdeckt, während ich in den Schatten lauerte, und man verbrachte mich an diese Örtlichkeit. Ich werde Sie jetzt freilassen. Oh, na, das ist ja großartig. Ich denke mal, ich mache mich auf die Fersen nach draußen. Die Luft ist doch etwas eng hier drin. Sprache 25. Wenn Sie versuchen wegzulaufen, statt an meiner Seite zu kämpfen, dann bringe ich Sie selber um. Oh, aber gewiss doch. Ich würde nie zulassen, dass Sie meine Entführer mit meiner Hilfe bekämpfen. Ohne, meine ich. Bitte Ihnen nach. Die Ausdrucksweise find ich so geil. Kurzer Augenblick. Wo ist es? VATS. Q. Automatisch laufen. F ist die Sichtweise. Tab. Toll. Tab ist immer die Lösung, wenn du sie brauchst. Mit dem aus Bisons Thief geretteten Beagle über den Schutz der Stadt reden. Warte mal ganz kurz. Tab. Wenn uns hier ein Sträfling durch die Lappen ginge oder zwei, wer würde schon etwas merken davon? Bewaffnen Sie sich. Ja. Bewaffnen Sie sich. Ich hoffe bloß, dass ich sie nicht benutzen muss. Ich hab ja nix. Ah, der hat ja nix. Okay, warte mal, vielleicht hab ich was. Kleinkalibergewehr kann er haben. Und was hat das gehabt? 5,56. Los geht's! Lassen Sie uns aufstoßen und ins Horn brechen. Da muss ich aufpassen. Wenn er draufgeht, ist die Mission gescheitert. Du wirst drei Viertel das schon wieder vergessen, weißt? Also das Dreiviertelte vom Ganzen. Naja, da müsstet ich eigentlich ja nur ein Viertel wissen, oder? Warte mal, mit der müssen wir ja sprechen. Wenn uns hier ein Sträfling durch die La... Ich danke Ihnen ja so sehr. Ja, gern geschehen. Wie ist das gegangen? Oder hätt ich mich da jetzt durchschießen müssen? Ich weiß es nimmer. Nun, das war ja ein ziemliches Abenteuer. Diesen Sträflingen haben wir ein oder zwei Lektorate erteilt, nicht wahr? Mei. Mich selbst aus der Versiegelung freizubrechen, natürlich ohne Ihre Rolle dabei dämpfen zu wollen, aber das war schon spannend. Das Problem ist, Primm ist immer noch gesetzlos. Was tun wir, wenn uns die nächsten Raufbolde bedrohen und als Geiseln nehmen? Können Sie mir etwas über den Mann im karierten Anzug, der vorbeigekommen ist? Wovon reden Sie? Sie sind jetzt der Sheriff. Oh nein, ich bin nur der Deputy. Und ich kann kein Deputy sein ohne einen Sheriff. Das nennt man Befehlsverkettung. Ich werde helfen, Recht und Gesetz in Primm wiederherzustellen. Sie werden? Das ist ja grandios. Ich beginne schon mal über einige Fragen für das Einstellungsgespräch nachzudenken. Der Sheriff, der in der RNK-JVA eingekehrt ist, könnte eine gute Wahl sein. Sie könnten auch den RNK-Menschen da drüben überreden, die Stadt unter seinen Fittich zu nehmen, obwohl Kriegsrecht nicht ganz so amüsierlich klingt. Beagle möchte einen neuen Sheriff für Primm. Er schlug einen Ex-Sheriff aus der RNK-JVA und die RNK als mögliche Kandidaten vor. Jo. Gut, jetzt haben wir mal das. Jetzt schauen wir kurz in den Pippinger. In den Pipi-Boy. Warte mal. Statistik, da. Extras. Spezial. Ah, du Trottel. Ja, ist die Gaudi, was wir da benannt haben. Aber jetzt weiß ich nicht. Warte mal, was hab ich jetzt gesagt, brauchen wir? Im Prinzip brauchen wir ein Level Up. Genau, das haben wir aber noch nicht. Wir könnten ja selber noch mal durchschauen da. So laufen kann ich ja nicht. Super. Ist da drüben. Wir brauchen eigentlich jetzt einmal nur ein Level Up, dass wir später wieder zurückkehren können in das erste Dörfle, dass wir dort mit diese komischen Pulverbanditen aufräumen. Genau. Brauchen wir alles nicht. Ist da überhaupt was drinnen? Tür zu nach Haus in Primm. Okay. Veilchen plus 10, her damit. Für was so Briefkästen in der Apokalypse gut sind, das ist ja sensationell. Prügeln aktuell, waffenlos plus 10, danke. Jungsmagazin, Überleben plus 10, sehr geil. Weißt was? Hab ich eine andere Idee. Ich bin grad ein bissel planlos, Entschuldigung. Danke. Ah, herrlich, jetzt sind wir wieder geheilt. So. Bison Steve. Aber eigentlich, weißt du was, wir schauen da nochmal eini, weil ich glaub, dass wir das da drinnen ein paar von diese Pulverbanditen übersehen haben. Schauen wir nochmal. Es ist wurscht, ich möcht schnell die eine Mission fertig machen. Die Missionen da haben ja kein Zeitlimit. B-Sides, 2 von 7. Also immer die große Frage, was da jetzt Setting. Passing. Terminal gesperrt. Na gut. Die Terminal hab ich sowieso noch nie verstanden. Ja. 75. Wir brauchen eigentlich nur 25. Okay, ich glaub, bei die Pulverbanditen stößen wir grad auf alles tot. Löschschlauchkasten. Na, da sind wir fertig. Gut. Dann der eigentliche Sheriff sitzt ja in der RNK, JVA. Genau. Was war da? Aha. Oh, das ist ein Paradies. Mentats, brauchen wir die? Glaub ich nicht. Ach, die halten einiges aus, ha? Na los! Uah. Da brauchen wir auch noch einiges, bis wir so weit sind. Hey! Das ist super. Wow. Dynamit. Na los! Macht Spaß? Ja, ich hab meine größte Freud dran, mit dir dort zum rumzutun. Wo ist denn der jetzt? Ah, das soll's gewesen sein für ihn, oder? Ja, gut. Was auch immer, ich hab echt Besseres zu tun. Du kannst dich nicht ewig verstecken. Ja, wie du pfeifen siehst schon. Ich kann alles, wenn ich will. Nur wohin tu ich's nicht. Ich hab da was für dich. Jetzt kummt er mal mit dem Babyschmäh daher. Ach, ist das ein schöner Mann. Komm her. Uah. Der nächste schöne Mann. Au! Da laufen mir nur Schönheiten umetum. So. Abgenutzter Schlüssel. Jetzt schauen wir, vielleicht können wir den für irgendwas brauchen. Altmetall, Dynamit. Sprache +5. Schachtel Zigaretten. Koffer ist leer. Passt, weiter geht's. Jetzt machen wir den Stock fertig. Ich glaub, uns führt der Weg jetzt etwa weiter. Hä? Ich glaub, da sind wir fertig. Ja. Weil sehen tu ich nix mehr. Da waren wir auch herin, da haben wir auch alles mitgenommen. Passt, dann werden wir uns jetzt mal auf den Weg machen in Richtung RNK und mit der RNK einmal reden. Nur finde mal einen Weg. So, steck die aber mal weg. Die Trudel, die brauchst du jetzt nicht. Jetzt ist die große Frage. Wir probieren es mal bei der RNK. Dann schauen wir weiter. Ganz einfach. Simpel. Popo kratzt am Pimpel. Ja, nur wenn ich wisst, wo die RNK war. Ah, das ist auf der anderen Seite. Kann man nicht. Sehr gut. Da ist ein RNK-Zwischendingens, Bums, Bums, Dings, genau. Suchen Sie was? Ja, ein Gesprächspartner. Da ist dieser komische Sheriff. Na, der Sheriff ist in der anderen Richtung. Dann spazieren wir mal da ein. Ja. Zum Leutnant. Kampflos geben wir nicht auf. Darauf kann sich die Legion verlassen. Der Hayes war's. Ja. Ja. Dringend, Primm braucht dringend wieder Gesetz und Ordnung. Wir wissen, dass Primm strategisch wertvoll ist, und wir wissen, was die Stadt braucht, aber wir können uns kaum gegen die Pulverbande behaupten. Wir haben weder die Bewaffnung noch das Personal, um unsere Mission zu erfüllen, geschweige denn, um auch noch diese Stadt zu verteidigen. Was brauchen Sie, um den Schutz der Stadt zu übernehmen? Was wir vor allem brauchen, sind mehr Leute. Mit nur einem Trupp mehr könnten wir problemlos einen Sheriff einsetzen und trotzdem unser Hauptziel, die Interstate im Süden zu beschützen, erfüllen. Wenn Sie möchten, dass die RNK den Schutz von Primm übernimmt, sollten Sie uns hier oben zusätzliche Truppen beschaffen. Knight beim Mojave Outpost kann vielleicht helfen. Haben Sie uns schon zusätzliche Unterstützung besorgt? Ach so, wo war ich? Verstanden. Okay, passt. Dann werden wir zu diesem Außenposten marschieren. Das ist... Wo ist das? I don't know. Das ist da oben. Gut, wollen wir jetzt hinspazieren. Werden wir mit diesem Knight reden. Dazu brauchen wir dann aber auch unser Anzügle, was wir uns da besorgt haben. Und vielleicht kriegen wir ja unser nächstes Level up bis dato, dass wir dann diese eine Mission da im ersten Dorf fertig machen können. Es wär natürlich das super geil, wenn das hiehauen würd. Schauen wir mal. Dup, dup, dupidu, wap, wap, boom, dup, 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 dupi, wap, wap, boom. Ah, da unten kommen dann die Vipern. Also falsche Schlangen. Sie verziehen sich. Wir haben Karma dazu gewonnen. Voll geil. Wir nehmen das auch noch mit. Wir müssen ja einiges reparieren. Na, reicht's schon? Nö. Ich bin noch nicht fertig. Ruhige Hand. Gefühl darf man nimmer mitnehmen. Das werden wir aber anders lösen. Wir werden jetzt schnell ein bissel was reparieren. Ja, genau. Na, nicht so fix, was tust denn? Ja. So funktioniert das. Ich muss wieder mehr anfangen, das Spiel zum Aufnehmen. Ich hab jetzt in der letzten Zeit fast nur Generation Zero gespielt. Na bitte, jetzt können wir wieder 50 Kilogramm mehr tragen. Wie geht's da aus? So. Nein, nein. Hast die bescheuerte Waffen. Nimmer. Warte mal, wo war jetzt da? Wo war jetzt da? Da. Tab. Immer der Tab. Tab, Tab, Tab. Merkt er das auch für alle mal. Station der Nevada Highway Patrol. Fuck you. Oh. Mitglied der Schakale. Macht Spaß? Ja. Das doch freilich net. Oh, Hilfsmittel. Und a Stimpack werren mer uns einischmeißen in die Batterie. Hätt mer ja genug. Tab. Oh, der war jetzt schier knapp. Tab. Absinth, keine Ahnung, Baseball, Hülse, Klebeband, Korken. Frischer Mais, okay. Ah, immer mit meine Tasten. Das hass ich schon. So. Holla die Waldfee. Aha. Mitglieder der Schakale. Au! Oh. Now. Metallrüstung, die wiegt 30. Wahnsinn. Eichhörnchen am Stiel. Au! Ich hab jetzt aber nix gemacht. Was, hast du noch was für uns? Aber leider hat die Metallrüstung ein Problem. Ich hasse schwere Rüstung. Du bist unbeweglicher. Au. Ja, wir haben's bald geschafft, Level 4. Mehr braucht man nicht. Normalerweise müssten die vier reichen, dass wir das nächste Level abkriegen, weil dann können wir in der nächsten Aufnahme dann die erste Mission fertig machen in Primm. Ah, nicht in Primm, in Kruzifix. Ja, in unserem ersten Dorf, du weißt eh. Da gegen die Pulverbanditen. Nö, nicht ganz. Es fehlt nimmer viel. Toter Prospektor, aufbereitetes Wasser. Herz 9. Kruzifix, ich immer mit meine Tasten, Alter, ich krieg das net hin. Na ja. Ah, das ist sie. Oder irgendwas mitnehmen? Na. Wir spazieren jetzt da auf in Richtung RNK. Da machen wir mal einen harten Schnitt und das nächste Mal werden wir dann da oben ein bissel reden mit ein paar Menschen. Vielleicht, na, wir werden das anders machen. Hihi. Hihi, haha. Wir werden da einen Zwischenstopp machen. Hihi, ha. Weil ich möchte das nämlich heute noch online bringen. Den ganzen Quargel. So. Irgendwo. Ah, da! Ja! Ja! Wir können die erste Mission machen. Ja! Geil. Sprache. Weißt was, ich hau da alles auf, ey. Okay. Eingefleischter Junggeselle. Was mehr können wir nicht machen? Nö. Na egal. Was können wir denn machen? Verständnis. Mit dem Extra-Verständnis erhalten Sie den doppelten Bonus durch Magazine und einen zusätzlichen Punkt durch Fertigkeitsbücher. Klingt geil. Kannibale, nö. Mit dem Gebildet erhalten Sie bei jedem Stufe drei zusätzliche Fertigkeitspunkte. Dieses Extra sollte am besten so möglich bekommen werden, um möglich zu nutzen. Nimmer. Aha! Geil! Und da werden wir jetzt einen kleinen Schnitt machen. Einen Hard Cut, auf gut Deutsch gesagt. Machen wir das. Haha, Schurkenpack. Bright-Anhänger. Du Potsau, du Schierche. So, bitteschön. Uah. Hast du beruhigt Musik? Ja, das is aber gütigst von dir. Gut, bis nächste Mal. Hinauf zur RNK reden. Dort gibt's einige Missionen, die wir machen können. Da werden wir das auch machen. Werden schauen, dass wir für Primm Verstärkung kriegen. Werden dann weitermarschieren zu unserem ersten Dörfle und werden mit dem alten Tatti nochmal reden. Und dann geht's heiter weiter. Mit nem Knie voller Eiter. Aber da mal rein. Ich weiß zwar, was man Hefe braucht in dem Spiel, aber wurscht, was man um das hat. Right away. Ja. Bissel was zum Futtern, wenn wir brauchen. Stimpack. Yum Yum Eier. Die is leer. Bürgermeisters Dienst. Okay, dann haben wir fürs nächste Mal auch wieder was, was wir uns anschauen können. Absinth. Korken. Das Wasser nehmen wir auch noch mit. Passt. Ich hoff, du hast ein bissel Spaß gehabt jetzt an dieser relativ kurzen Aufnahme. Und, oh. Wart einmal, wart einmal, wie is denn das? Jetzt bin ich grad auf was draufgekommen. Bei Fallout New Vegas war das a bissel anders. Bürgermeister Staines Tagebuch. Da in, ich weiß jetzt nimmer, wart amal, in was für an hast du für an Moment und was hat der da geholfen? Wart amal, ich schau amal. Ah, ich glaub, das hilft da nur für an kurzen Augenblick. Wann nix oben steht, genau, dann hast du Punkte mehr, genau, wann nix dabei steht. Der Rest is dann, wann du das für was brauchst. Kurzzeitiger Schub. Schau nochmal durch, waffenlos. Passt. Also dann, ich werd jetzt einmal, wieso kann ich da jetzt net speichern? Jetzt im Pip, jetzt geht's. Passt. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Ich hab eh schon erzählt, was wir das nächste Mal alles machen werden. Und bis dato eine schöne Zeit und lasst euch net zu ärgern. Baba dabei.